Ich kann mir die Umgebung, in der wir stehen... Ich glaube, wir sind mitten im Wald. Und ich glaube nicht, es kommt zu viel Wind. Ich glaube, hier ist, auf deiner Seite, glaube ich, ist Feld. Ey, Digga, hast du mich gerade angefasst? Hä? Ja, ich bin das hier. Junge, aber von dieser Schulter. Ich dachte, neben mir steht einer. Oh mein Gott, ey. Ich dachte gerade, da ist irgendwer. Boah. Was ist dann statt so das war so die andere Schulter, wo Ich eigentlich weiß nichts doch nicht, wie ist. du stehst, Mann. Ich lehne mich am Baum an. Ja, ja, okay.